Beethoven Ja, ich für meinen Teil bin ebenfalls hier und da bei einem Brother of Peace Heart mit unterwegs. Ich habe Ute und die ganze andere Bagage auch bei diversen Occupy Demos kennengelernt und so über dieses Gefühl, so mit den Leuten unterwegs zu sein, weil ich hier alle ziemlich lieb gewonnen habe. Ist jetzt dieses Lied hier. Ja, wir sind jeder auf der Straße und das ist alles am zu Fuß. Wollen die Welt jetzt verändern, weil es langsam sein muss. Es ist schließlich fünf vor zwölf, ey, und das Leben, es grepiert. System, das ist im Arsch und wir, wir sind frustriert. Wir sind mal hundert, mal tausend, alleine in Berlin. Ja, auch in Frankfurt, Hamburg, Leipzig, will man nicht mehr mit euch gehen. Hey, fahren wir in dem Wind, ja, und ein Menschen-Code spricht. So Zelte könnt ihr haben, unsere Herzen kriegt ihr nicht. Ja, mein Occupy, ja, ich bin dabei. Mit so'n paar Millionen Menschen, was denn das hier zwingend schreit? Ja, entschuldigt uns die Störung, wir wollten nur noch schnell die Welt verändern und euch dann bei euren Scheißgeschäften hindern. Die Straßensänger singen von Liebe, ja, und ich glaub' ihm total. Empathie fließt am allerbesten horizontal. Ne Kamera, die läuft ja und die zeichnet alles auf. Ey, dankeschön Ute, du hast das echt mal drauf. So ein Essen kommt bei uns aus dem Container oder wird gespendet. Weil bei uns wird nach Möglichkeit wenig verschwendet. Das liegt daran, dass dieser Planet einen genug für alle hat. Und im nächsten Camp macht Norbert uns wieder mit Resten satt. Ja, mein Occupy, ich bin dabei. Mit so'n paar Millionen Menschen, was denn das hier zwingend schreit? Entschuldigt uns stören, wir wollten nur noch schnell die Welt retten und euch daran hindern, unser Leben zu verwetten. Und natürlich läuft auch bei uns nicht alles so, wie wir uns das grad denken. Manchmal müssen auch wir uns unsere Möglichkeiten beschränken. Die Stresszell geht vorbei, ja, die Scheiße geht vorüber. Und heute Abend am Lagerfeuer singen wir wieder unsere Lieder. Und ich will jetzt auch gar nicht aufzählen, was hier alles kacke ist. Nein, ich weiß nur, dass auch ihr das ganze Jahr lang schuffen müsst. Ich will am Ende vom Lied aber auch nicht so viel klagen. Lieber nochmal was mit den Worten vom Straßensänger sagen. Ja, ich will lieber mit euch das Rad neu erfinden. Mal mit Konsens, mal mit Nonsens das System überwinden. Lieber mit euch im Bundestag ersetzen. Jede Menge reden und dann Häuser besetzen. Ein kleines Lied über jemanden, der mich quasi schon mein komplettes Leben begleitet. Dem ist im Prinzip immer ziemlich scheiße gegen. Aber auch ein Lied für alle Außenseiter, die es irgendwie nie so wirklich geschafft haben, vielleicht in ihrer Kindheit sich zu integrieren in der Gruppe oder wo auch immer. Man kann das alles ändern, das ist auf jeden Fall möglich. Du bist schon ziemlich weit gelaufen. Bis hierhin hast du überlebt. Geh dir noch schnell ein Bierchen kaufen. Dann überleg, wie es weiter geht. Doch stattdessen schaust du zurück. Wie soll das jetzt auch anders gehen? Und für die Zukunft gut zu planen, muss man auch mal nach hinten sehen. In der Schule warst du oft alleine und hast nicht viele Freunde gehabt. Doch im Ausgleich dafür wurdest du doch ziemlich häufig ausgelacht. Es gibt halt immer wieder Ärger. Deinen Traum erreichst du wohl nie. Doch wirst du weiter dafür kämpfen. Für die wunderschöne Utopie. Irgendwann lerntest du auch das Spielen. Hey, von sechs Seiten, wunderbar. Ja und dein Traum so vor ner Freiheit. Wurde so ein kleines Stückchen war. Die Schule ging, die Lehre kam. Du hast geglaubt, dass jetzt alles besser wird. Ja, aber die Kollegen haben den Traum ziemlich schnell zerstört. Nun bleibt man nicht immer alleine. Hey, auch an dir ging das vorbei. Und auch er konnte Gitarre spielen. Hey, und so war das schon mal zwei. Ja man, zusammen Mucke machen. Ach scheiße, das klingt sogar gut. Doch auch auf Demos auf der Straße Hattet ihr ne ganze Menge Mut. Dann gibt's halt immer wieder Ärger. Und den Traum, den erreichst du wohl nie. Doch wirst du weiter dafür kämpfen. Für diese wunderschöne Utopie. Heute könnt ihr die Freiheit sogar riechen. Die ihr euch so gern gewünscht habt. Heute seid ihr sogar zu Ritz. Ey, und die Musik, die macht euch satt. Mit der Gitarre in der Hand. So zieht ihr durch dieses Land. Hat somit ziemlich schnell erkannt. So seid ihr immer abgebrannt. Doch sie haben euch nicht mehr in der Hand. Hey komm, steh auf, pack deine Sachen. Schau mal, die Gruppe wartet schon. Gib deinem halben Bier dem, der da bettelt. Träume und Ziele. Träume und Ziele. Träume nicht erreichen. Es ist hoch. Dann gibt's halt immer weder Ärger. Träume nicht erreichen. Ach, das glaub ich euch nie. Ich werde weiter dafür kämpfen. Gegen Grenzen und Nation für Anarchie. Juhu! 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 Ach, das ist er! Ganz ruhig. Ja, hinten fliegen schon die ersten Liederwünsche. Na ja, aber zuerst. Ich habe seit Freitag keine Arbeit mehr und bin seitdem hauptberuflich Straßenmusiker. Und bin auch seit Mitte dieses Jahres öfter mit der rotzfrechen Asphaltkultur unterwegs. Das ist auch so ein Zusammenschluss aus Straßenmusikern und Liedermachern. Und, ähm, es gibt so einige Klassiker, die sind sozusagen der kompletten Gruppe zur Verfügung gestellt. Und einer von uns ist dieser Liederwünsche. Wir waren letztes Jahr wie eingefroren. Die große Kälte hatte uns verschlagen. Und wie von Wintergletschern eingekreist. Doch auch die Kälte geht vorüber, wenn wir wollen. Und bunte Blumen wachsen nicht erst im August. Wir werden kämpfen auf den Straßen, das uns warm wird. Ich hab vom Frühling schon ein Kribbeln in der Brust. Wir hatten uns in Wohnungen verkrochen und kamen nicht mehr auf die Straße raus. In unseren Gruppen ist die Schwindsucht ausgebrochen. Ja, und sie sehen auch schon ziemlich traurig aus. Doch auch die Kälte geht vorüber, wenn wir wollen. Und bunte Blumen wachsen nicht erst im August. Wir werden kämpfen auf den Straßen, das uns warm wird. Ich hab vom Frühling schon ein Kribbeln in der Brust. Ach Leute, kommt heraus aus euren Löchern. Wir haben uns doch selber eingesperrt. Wir werden reden jetzt und nicht nur jammern. Komm, lass uns singen, auf das es jeder hört. Ja, auch die Kälte geht vorüber, wenn wir wollen. Und bunte Blumen wachsen nicht erst im August. Wir werden kämpfen auf den Straßen, das uns warm wird. Ich hab vom Frühling schon ein Kribbeln in der Brust. Weil wir das Leben lieben, lass uns tanzen. Denn Hass und Ärger machen uns nur schwach. Wir werden kämpfen, lieben und paar Bäume pflanzen. Ja, es wird Frühling und wir werden wieder wach. Weil auch die Kälte geht vorüber, wenn wir wollen. Und bunte Blumen wachsen nicht erst im August. Wir werden tanzen auf den Straßen, das uns warm wird. Ich hab vom Frühling schon ein Kribbeln in der Brust.